Sir William Grandon, der Bürgermeister von London. Priester, Häscher, Kanzlist. Zwei Mörder, drei Bürger, vier Boten. Ratsherren. Soldaten. Ein Hund. Ein Pferd. Ein Entenschwarm. Und ich und meine Brüder, ja. King Edward hält die Weiber wohl in Ehren. Wär er doch aufgezehrt, Mark, Bein und alles, damit kein blühender Spross aus seinen Lenden durchkreuze die Hoffnung meiner goldenen Zeit. Ich habe keinen Bruder, gleiche keinem. Und Liebe, die Graubärte, göttlich nennen, sie wohnt in Menschen, die einander gleichen und nicht in mir. Ich bin ich selbst, allein. Hütet euch, dass der König dieser Welt geheime Falschheit nicht durchschaue und ihr beide euch einander in den Tod treibt. Es soll mir schlecht gehen, wenn ich ihn nicht liebe. Und mir, wenn Hastings nicht von mir geliebt wird. Wer weiß nicht, dass er tot ist? Und wer weiß es? Gott, der du alles siehst. Welch eine Welt. Clarence. Ist tot. Du warst die Ursache und verfluchte Wirkung. Euer Reiz allein war Ursache dieser Wirkung. Euer Reiz, der heimlich sucht in meinem Schlaf, von aller Welt den Tod zu unternehmen für eine Stunde an eurem süßen Busen. Hast du den Mut, ein Freund von mir zu töten? Zwei Feinde wären mir lieber. Ja, du sagst es schon. Es sind zwei tiefe Feinde und sie verstören mir den süßen Schlaf. Was fürchte ich denn mich selbst? Sonst ist hier niemand. Richard liebt Richard. Das heißt, ich bin ich. Ist hier ein Mörder? Nein. Ja, ich bin hier. So flieh. Wie? Vor dir selbst? Ich möchte rächen. Wie? Mich an mir selbst? Ich liebe ja mich selbst. Wofür? Für Gutes, das je ich selbst hätte an mir selbst getan? Oh, leider nein. Vielmehr hasse ich mich selbst. Verhasster Tatenhalb durch mich verübt. Ich bin ein Schurke. Doch ich lüge, ich bin's nicht. Thor, rede gut von dir. Thor, schmeichle nicht! Anna! Geht auf eure Posten, jeder! Peitscht dies Gesindel übers Meer zurück! Königreich für ein Pferd!